Marius Holler. Das war ein schön top gekommen, ist das. Das ist eine schöne Freiheit, die wir haben, wo wir uns versammeln. Ich hatte vielleicht gemerkt in den Bulletin, den Thema, was ich mir von diesem Mal gewählt habe und was ich der Andacht gerechnet hatte, von zu reden. Das ist Warnung für falsche Lehren. Warnung für falsche Lehren. Von der Tag besonders, wir hören dort viel. Er sind viel Lehren, was in der Welt rumgehen und alle wegen. Und das Spätste, das sind Teger, die Lehren. Verschiedene Lehren, man will nicht wirklich aufmerksam sein. Verschiedene Lehren, was die anbeiden tun, was die Welt unterbeiden haben. Und das ist Spätste, das Wort euer und euer. Mehr Menschen, was da rumgehen tun und wollen, ihre Lehre anbeiden. Und so Teger aus der sein. Und ich glaube, wir haben wirklich Ursache, abzupassen für falsche Lehren. Dass wir vorsichtig sind, was die Worte Lehre essen, was falsche Lehren sind. Und dann fragen wir uns vielleicht, wo können wir weiten, was falsche Lehren sind? Was ist eine falsche Lehre? Und ich glaube, damit ist es nötig, dass wir uns wirklich beschäftigen mit der Heiligen Schrift. Dass wir bekannt sind mit dem Wort. Je mehr wir uns aufgeben mit dem Wort, je mehr wir bekannt mit, was der Heilige Schrift sein wird. Und wir weiten von der Schrift zu sein, die Schrift, das ist der Wahrheit, das ist Gott sein Wort. Er hat das angegeben, durchgeschrieben für uns, und das ist der Wahrheit. Und wenn wir uns wirklich bekannt merken und vertiefen daran, dann wollen wir sehr bald merken, wo die falsche Lehren sind und wo die Worte Lehre ist. Und der Heilige Schrift, die bringt einen Menschen zum Glauben, die bringt einen Betrug, wo er weiß, wo er ist, und dass wir wissen, an was wir stehen. Und das soll wir anholen. In Epheser 6, Vers 14 sagt, das steht fast, da fängt an mit der Vers, sagt, steht fast, wir sollen fast stehen, mit der Wahrheit. Steht fast mit der Wahrheit, amdient aus einem Gard. In der Gerechtigkeit verjünt aus ein Brustschild. Also, und das sollen wir uns festhalten. Und der Wahrheit ist das heilige Wort. Gott seine Schrift. Und wenn wir bekannt sind mit der Schrift, dann wissen wir auch, von wo der Glauben herkommt. Das kommt durch das Wort. Römer 10, Vers 17 sagt Paulus, so kommt der Glauben durch die Predigt. In der Predigt von Christus sein Wort. Also, das ist das wichtige Ding, dass Christus sein Wort gepredigt wird. Das ist, wo der Wort ist, und dadurch kommt der Glauben auch. Und ich will mir was Versen lesen aus 2. Timotheus, Kapitel 4, von Vers 2, und da wird Versen wieder, wenn die in die Bibel mithaben, dann würde ich in die Hand blättern. Und da, ich glaube, das ist immer gut, dass wir, wenn wir an der Bibel mithaben, dass wir hier heranlesen, mitlesen, wenn die gepredigt wird. Wir vertrauen, dass das Wort hier bringt, dass der Wahrheit reden. Aber wir wissen in der Schrift, als Paulus das Wort predigen, da werden die Bereans, da noch die kein pünktlich horchten, nur das Wort, aber was sie deuten, wenn einmal, wenn sie stößt werden, dann sie das nur lesen. Wenn sie ein Vertrauen haben, ab den Prediger, aber sie den doch noch haben, wenn sie stößt werden, sie das nur lesen, dann ist das wirklich so wird, was sie gehört haben, was gepredigt wird. Und ich glaube, das dort habe ich vorsichtig sein, was von Reden wir hören oder horchen, dass dort stimmt mit das heilige Wort. Und ich mag das einmal selbst, ich da mit Vorsicht einmal, wenn die Schriftstellen sein und dann lese ich das ewig, vielleicht nicht viel Zeit, dass ich da Handblättern, kann mitlesen. Aber wenn ihr dort auch nicht tun, das durchschreiben, was die Schriftstellen sind, und der Luther nur lesen auch. Aber hier, bei das steht, hier ist Paulus am Ende von seinem Leben. Er hat viele Jahre gedient mit Gottes Wort. Und nun ist er bedeutet an die Gemeinde. Er hat hier eine ernstliche Ermahnung für Timotheus. In 2. Timotheus, Vers 4. Und wo er bedeutet am ersten, dass das heilige Wort soll gepredigt werden. Er sagt hier in Vers 2, predigt das Wort, ob das der Zeit reich ist oder nicht. Vermahn und dreiv, aber blieb dabei geduldig. Sprech an Motto, dass sie dadurch was lehren,
dass sie dadurch was lernen. Also hier hat es zu tun, dass sein Wort, was gepredigt worden, und das sollen dabei bleiben. Als es der rechte Zeit ist, der rechte Zeit von seinem Leben, das ist nicht Zeit, um das predigen, aber Paulus sagt, du willst predigen. Ich glaube, ein anderer wird gesagt, hat nicht abhören mit Gottes Wort predigen. Das, was sein Verlangen hier ist. Und er sagt hier zu Timotheus, er wird ein neuer Prediger, ein junger Prediger, und er hat am Counseln von dem Gefängnis. Paulus wird hier im Gefängnis und er hat einen Brief geschrieben, was er soll tun. Und er hat ein Verlangen, dass die Gemeinde soll die wahre Botschaft hören und dass er dabei bleiben wird. Und dass die wahre Botschaft wird gepredigt werden, zu allen Tiden. Und er sagt in Vers 3, sagt er, willst du wird eine Zeit kommen, in der sie die gesunde Lehre nicht mehr vertrauen wollen. Sie wollen sich Lehrer anschaffen, die so lehren, als anderen gefällt. Die an bloß nach den Uhren kitteln. Hier können wir hören, hier sagt, hier wollen eine Zeit kommen, wo Menschen, die wollen sich Lehrer segnen. Hier wollen nicht nur Lehrer sein, was sie kommen anbieten. Da war eine Zeit kommen, wo Menschen wollen segnen, so eine Lehrer aus dort. Da wollen so eine Lehre segnen, dort wollen sie dort predigen, als sie wollen hören. Dat die bloß noch wollen die Uhren kitteln. So eine Zeit wird da kommen. Und von der und auch, wir hören das auch viel. Wir sehen, dass viele Menschen, die wollen wirklich die Wahrheit hören. Einmal sagen sie, die Wahrheit, das wollen. Nochmal, wenn wir eine Botschaft hören und der Prediger, der redet wird, dann denkt er einmal so, na, haft er mich berührt er eins vor, oder der redet kriegt er mich, wo wird der kriegt an mir an? Und dann ist der Botschaft plötzlich so, dass einmal bloß nach einem gedreht. Und einmal fällt es dort gleich gut. Aber für als es die Wahrheit, die wir für Matten hören, und der hat eins mal wei. Und da sind Menschen, die wollen die Wahrheit gleich hören. Und das wird Paulus hier auch verwarnen, er sagt, da wollen Menschen kommen, da wollen eine Zeit sein, wo die Menschen wollen kommen, die wollen die gesunde Lehre nicht mehr hören. Die wollen die nicht verdrehen können. Und ich glaube, die gesunde Lehre, das meint, ist die Heilige Schrift, die Wahrheit. Und ich glaube, deswegen soll wir abpassen für Lehrer. Das ist all sein, von der und auch, da sind so viele Lehren. Wir haben an die Internet und viele Menschen, die uns am Television verschiedene Channels bloß noch andrehen und wählen sich durch verschiedene Lehrer zu horchen, was da vielleicht nicht abbrechen und Worte, Botschaften bringen down. Was ich probiere zu sein, ist, dass wir sollen vorsichtig sein. Bloß vorsichtig sein und bekannt sein, uns beschäftigen mit der Heiligen Schrift. Und dann sagt er in Vers 4, sie wollen ihre Ohren von der Wahrheit wegdrehen und lieber nur Fabeln horchen. Und ich denke mir das nur studieren, was ist das meint, das Fabeln? Das meint sozusagen, lad je wird worden gepredigt worden, was er wirklich gleich Kraft haben, was er nicht wenig anhalten tun. Das lad je wird, was nicht mächtig ist, nicht so ist der Heilige Schrift. Dann sagt er, du aber blieben alle Umständen durchgedacht und besonnen. Versei nicht, wenn du leiden musst. Da dienen dein so aus, dort einen Evangelisten zukommt. Also er sagt, er soll durchgedacht sein. Durchgedacht und besonnen. Ich glaube, wir müssen durchgedacht und besonnen sein und wirklich aufmerksam sein. Um alles. Und er sagt auch, dass wenn er was Lieden machen, da werden vielleicht Tiden sein, wo er was durch Lieden gehen und vielleicht wird es wenn es sein wird. Aber er soll dabei nicht abgeben. Dabei bleiben. Paulus hat wirklich bedeutet das Wort. Er hat so viele Jahre, was er gepredigt hat, hat Kirchen angefangen und Menschen gelehrt von dem Evangelium. Und in vierten Wort hat er, dass durch die Menschen manche kommen, die proben, das Wort weichzustellen und wollen eine falsche Lehre anbringen. Und da wird bedeutet haben, dass die Glaubenden wollen die Wahrheit hauen. In Galater 1, Vers 8 sagt er, und wenn wir oder sogar ein Engel von Himmel eine andere Evangelium predigen soll, als dort, was wir gepredigt haben, dann den Lot verflucht sein. Das ist ein ernster Wort, was er hier reden wird. Er sagt, wenn das wollen so sein, was da wollen falsche Lehren anbringen, den Lot verflucht sein.
Und dann wer das ist. Also das ist wirklich sehr wichtig, die wahre Botschaft zu lernen und dann dabei zu bleiben. Und ich glaube, wir haben vielleicht alle von der und da auch Menschen wie jenen, die hören wollen, ihre Lehre predigen. Das sind so eine Menschen, die gehen von Haus zu Haus. Das sind Täger. Die gehen von Haus zu Haus und beiden an, was sie haben. Und die Menschen, die wollen uns mal gleich abgeben, wenn er nicht sein wird. Wenn er bei uns im Haus ankommt, dann er unter der sein und einer sagt, dass nur wir haben nicht gehört, wir glauben an den Herrn Jesus Christus, dass er ihre Lösung gegeben hat. Und sie wollen sagen, no, das proben. Prof das bloß auf. Und was du jetzt da ist, das gefährlich, wenn wir nicht wirklich bekannt sind mit der Schrift. Das sind so, die kann sehr schmerzlich vertalen. Und dann, wenn er der Leuten die Gelegenheit geben, der zu vertalen, und wenn sie fertig sind mit der Rede, dann einzig wohl ein Zweifel wie vielleicht, weiß nicht mehr, ist das die Wahrheit oder nicht? Das hört sich so gut, was die sagen tun. Ich wundere, was ich in Rechten sehe, oder als die wirklich reich sind. Ich weiß noch eine Satz, wir waren bei Tilsonburg in Walmart und ich ging da raus und ich spürte nach dem Parking-Lot, ich kam mir eine Person entgegen und wir ganz schaftig und begrüßt mich und ich begrüßte ihn auch drei. Und dann hält mir ein bisschen Papier an. Ich dachte, wir wissen, wir wollen jetzt Gospel-Track. Und ich nahm das auch, wenn wir so wieder waren. Und ich blickte lang checken. Ich kriegte nicht mit der Lehne, warte ich an, von was das wir. Das wir nicht eine wahre Botschaft. Und für so eine Dinge, jetzt mal wir vorsichtig sein. Und abhosten, dass wir bekannt sind, dass wir wollen weiten aus, dass eine Falschheit, was Falschheit ist, oder aus so etwas, was wir annehmen sollen. Und dann das studieren. Und so sind alle wegen, wir sind Menschen alle wegen Raum, was wir wollen, hören, ihre Andacht, ihre Lehre geben an andere Menschen. Sogar mir fällt das jetzt bei, als wir 4 Jahre in Bolivien waren. Da kriegst du so, die werden Menschen, die werden ganz angegrüllt von den Jehovah's Zeugen, Jehovah's Witness. Was der Raum gekommen wären, sei der Titel, was wieder wären, deuten, so wie vorhin von Haus zu Haus. Und wir haben die wahre Botschaft, was wir anbieten, wie die Heilige Schrift utteilen, auf Plattdeutsch. Und jetzt vor uns wären diese Menschen da gefahren und die haben die nur angeschaut. Also sie wären bedeutet, dass wir auch von so einer Stadt wären. Dass wir falsche Lehrer wären, falsche Propheten wären. So sie wären vorsichtig. Und dann können wir auch verstehen. Und ich glaube, das ist gut, dass wir vorsichtig sind und don't, wer das erst, was da ankommt, der mit irgendwas materialischer Stoff, dass wir das kann sein, dass das die Wahrheit ist oder Falschheit ist. Und so wären die wären sehr abgeschreckt, sie hatten Angst, sogar von uns was unternehmen. Dass wir ihr sagen deuten und wiesen deuten, dass wir die Heilige Schrift auf Plattdeutsch kriegt, dieselbe Schrift, was sie auf Hochdeutsch hatten. Und dann wären die Felder nehmen das dann an. Und so sehen wir das alle Dinge, wir hören von verschiedenen Städten, wo die Raum fahren tun, und das sind Balance, und das sind Täger, Raum zu fahren, und ihre Lehre unterweisen zu den Menschen, die da vielleicht nicht sehr bekannt sind, besonders, und da kann sie dann leicht überreden. Wir müssen wirklich vorsichtig sein und abhosten, so eine Menschen aus dort. Und deswegen glaube ich erst, dass so nötig, dass wir uns beschäftigen mit der Heiligen Schrift, und wir sind, ich bin so dankbar, dass wir haben die Heilige Schrift auf eine Sprache, dass wir verstehen können. Entweder wir können das auf Hochdeutsch oder auf Plattdeutsch, und viele die können Spanisch, und wir haben die Schriften zu haben. Also wir haben keine Fähigkeit, nicht zu weiten. Wenn wir nicht weiten tun, das ist unsere Schuld. Das kommt sie eine Schuld aus unserer Schuld, weil wir haben die Schrift auf eine Sprache, was wir verstehen können. Und wenn wir nicht lesen können, sogar, wir haben die kleinen Audio-Players, wo die Heilige Schrift abgeschnackt ist, wir können die haben. Und auf verschiedene Wege können wir das Wort lesen und hören. Also wir haben keine Fähigkeiten. Und besonders in der letzten Zeit, hier den Stautrei, wo Menschen sich unterhalten von den Dingen, was sie gelehrt haben, wo wir auch sehr bekannt mit sind, was da, ich glaube, ich weiß, das sind falsche Lehren, wo Menschen sich unterhalten, was Menschen von uns Hintergrund mitgearbeitet haben, vielleicht von ihren Eltern, ihren Großeltern. Und das sind Dinge, wo sie sich unterhalten und sie wissen nicht ganz genau, was das die Wahrheit ist oder nicht die Wahrheit ist. Und was für Dinge, das sind es
Und zu leben, wenn eine schwarze Karte über dem Weg ran, das ist ab eigentlich. So eine Dinge aus dort. Das hört sich erst vielleicht, hört sich mehr als Englisch, wenn sie uns dort reden, über welche Wort, die Schwester, dort ist der Wahrheit, wo Menschen sich holen können. Das sind so eine Menschen, die weiten nicht anders. Oder wenn ein Pferd je in ein Fenster fliegen, das ist halt ein Doden, oder was immer sie dann leben und durchfahren. Und ich glaube, wir sind alle bekannt mit so einen Dingen aus dort. Und das sind Dinge, wo ich auch gehört habe, ich weiß nicht, wie jemals wirklich an die Dinge geglaubt haben, als unsere Eltern uns dort gelehrt haben, dass dort wird wirklich und was wir uns holen sollen. Für mich betrete ich da, dass wir ein bisschen Dinge, wo wir nochmal von reden, über wie spusten ein bisschen mit dir über. Aber das sind so Menschen, die bühren da wirklich ab. Willst du weiten gleich anders? Die leben da ab. Und wenn sie sogar eins zu sagen, wenn sie immer was spielt, wegkielen, aber 7 Jahre schleitet gleich haben. Dinge sind es dort. Oder wenn du was gleich haben, dann in ein Horseshoe kaufen, das abhängt über der, dann wirst du gleich haben. Oder ein kleines an Kiehänger haben ein Hosenfout angehangen. Wenn du dort mit die Material alle wegen, da wirst du gleich haben. Das sind Unschmererien. So eine Dinge aus dort. Und wenn wir uns auf die verloren, dann so eine Dinge verloren, das ist nicht von der Schrift. In dieser Mann, was ich hier, was ich davon ihr holen, die werden wirklich frei und die wunderten, als du eine Wahrheit hängen dort wie oder nicht. Sie wunderten, als das bloß eine Fatal wird, als sie können dort abhauen. Und ich glaube, es dort so wie zu sich schmieden, weil ich glaube, das sind, wo ich kann sagen, Hexerien. Der Schrift redet von Sauberien. Ich glaube, das ist, was das sind. In Sprecher 3, Vers 4 sagt das, verlot die ab dem Herrn mit dem ganzen Hort und verlot die nicht ab den einen Verstand. Und das ist, was die Menschen Verstand ist nicht geplant worden, und da verloten die sich ab. Und wir sollen uns nicht dort verloten. Wir sollen uns ab den Herrn verloten. Was er sein wird, was der Schrift sein wird, du ab verloten, und da können wir abbühen, das ist die Wahrheit. Und ich weiß eigentlich, meine Mom, wie in Hilderns ein bisschen gefahren, und sie lebt auch sehr zurück und so eine Dinge, als dort Tietmal geglaubt, bis ist wir zum Glauben gekommen. Weil wenn wir erst zum Glauben kommen, dann wollen unsere Ehren aufgemerkt werden. Aber der Heilige jetzt uns die Ehren aufmerken, die Dinge, was wir erst eigentlich sein haben. Ich glaube, deswegen ist es wichtig, dass der Mensch von nie geboren wird, dass er die Wahrheit kennenlernen kann. Das kann ich David zurück in Psalm 62, Vers 2. Psalm 62, Vers 2, er sagt, meine Seele fängt Ruhe einzig in Gott. Meine Rettung kommt von ihm. Vers 3 sagt, einzig Heu ist mein Steintarm. Und meine Rettung, die mich sicher hält, dass ich nicht fallen will. Und diese Dinge hält häusig. Er weiß, dass Gott wird seine Kraft. Ab ihm kann er sich verloten. Und das für seine beschützen, was er am beschützen können. Und er hält sich bis an dort und dann sagt nichts. Wir brauchen das nichts anderes als die Heilige Schrift und Gott, als was uns beschützen kann. Und was einem wichtig ist, hier in so eine Dinge, aus dem, wo ich von reden, das sind sozusagen Christen. Das sind sogar die Namen Christen. Was an so eine Dinge aus dort leben tun. Viele von uns, wir wassen ab, wir leben, wie wir Christen, weil unsere Eltern werden Christen. So dass wir uns automatisch auch Christen. Und das ist nicht, was das schaffen wird. Und das sind sozusagen Christen, was so eine Lehre aus dort haben, was dort leben tun. Das ist gefährlich. Und ich glaube, so eine, was die Wahrheit weiten tun, ich glaube, das ist unser dass wir also abgerufen ohne zu lernen von der Wahrheit. In der Schrift sagt auch, dass da kommen werden Tiden sein, wo sich Menschen wollen sogar in die Kirche anschlecken, was die falsche Lehre anbieten tun, die wollen sich in die Kirche anschlecken. In Judas, das ist ein Kapitel, was er hat, das ist das zweite von letzten Buch in dem Neuen Testament. Da Vers 4 sagt er, da haben sich gewisse Menschen angeschleckt, den ihr Verdammungsurteil lang geschrieben ist.
Dat sind gottlose Menschen, die ihre Gnade in Gott falsch brücken, aus einer Freiheit zum Sündigen. Und sie verlegen, dass Jesus Christus uns einziger Herr und Meister ist. Also hier schrift Judas, dass du sind Menschen, die haben sich all nein geschleckt. Und dort wird es gefährlich mehr an das. Wenn ein Mensch sich kann, wo er nein schlecken, da ist so viel zu sein, das sind weise Menschen. Die haben sich können nein schlecken, ohne dass sie gesehen haben, gemerkt haben, dass sie falsche sind. Aber dort wird es gefährlich mehr an das. Ohne zu weiten, die haben sich nein geschleckt. Und in so einer Stadt, in der Gemeinde ankommt, da kann ein mal sehr schmäßig somewhere bekommen, und dass das weiten kann, dass die wollen lernen und der falsche Lehre in der Meinung haben, zu predigen oder zu lehren. Charles Spurgeon, ein Prediger von England, und dieser Prediger, schreibt, ein Feind in der Gemeinde wie gefährlicher als 1000 Feinde büter der Gemeinde, büter der Kirche. Willst von der büter der Kirche sein, dann kann du euch viel Schaden antun zu den Menschen. Willst du das nicht in der Gemeinde? Aber sondern was in der Gemeinde sein, da braucht man einer sein, der kann viel Schaden anrichten in der Gemeinde. In Matthäus 7, Vers 15 schreibt Jesus es das. Er sagt, seid jünd für die falschen Propheten, die in Schubskleider nur jünd kommen, aber innerlich sind sie rietende Wölfe. Die können uns mal sehr schmäßig vertalen, der ladet fan, der tun alles, wo in Christus zu loten. Der was beseinen, wird horchen nur die, kann uns mal nicht mal merken, weil sie kommen in Schubskleider, aber innerlich sind sie das rietende Wölfe. Und das sind so eine Menschen, die den Feind brücken. Das sind die Schreck von den Feind selbst. Das sind gefährlich. Das lohnt sich abzupassen. Und wir weiten, die Schrift sagt, der Feind, als er kommt, er sägt und er prüft, er nicht zu merken, das, was er kann. Das ist sein Plan, zu verrieten, den, was er kann. Und so eine Menschen, die sich brücken von seiner Stadt, das sind den seine Deiner. Sind nicht Gott seine Deiner. Und wir als Christen, wir haben wirklich eine große Verantwortung, da noch abzupassen, in der Wahrheit zu lehren. Und was ihr Sinn ist, diese Dinge, das ist nicht bloß Fleisch und Blut, das auf dieser Saß von Reden, auf dieser Saß Vers 12, er sagt, wir kämpfen nicht gegen Fleisch und Blut. Er sagt, wir haben über nicht nur Fleisch und Blut zu kämpfen, über jene gewollte böse Geister von der Himmelswelten, in mit Gewollten und Herrschaften von Diensten, die über diese Welt herrschen. Du weißt es so nicht, dass wir Gott brauchen und dass wir seine Hilfe brauchen. Wir sind nicht Fleisch und Blut, wo wir gegen kämpfen. Das ist der Feind mit seiner Macht. Und hier haben wir uns, was die Jeft, dass wir uns beschützen können, was wir können brücken, um so eine Dinge aus gegen so eine Dinge zu kämpfen. Er sagt, lach ihn dort Geschirr ab, in Vers 11, Epheser 6, Vers 11, sagt, lach ihn dort Geschirr ab, dort Gott für ihn Reit hat, dort die bestohlen können, wann der bei sich Feind ihn angreift. Also du auch, sogar ich sehe dich, dass wir haben die Heilige Schrift, uns zu helfen. Und nicht bloß dort, die Schrift kann zu lernen und zu weiten, dann fehlt uns dabei auch noch Gott seine Hilfe. Und er hat uns das Geschirr gegeben, dass wir uns das Geschirr anleihen, zu kämpfen gegen den Feind. Und er sagt, lach ihn das Geschirr ab. Und Vers 13 sagt, nehmt alle Gewehren, nicht bloß eins oder zwei, er sagt, nehmt alle Gewehren, der Gott vergönnt hat, dass die uitrichten können, was der Bruch bestohlen zu können, wann der bei dieser Tag kommt. Dann sagt, steht fast mit der Wahrheit, amdient aus einem Gard, der Vers, was ich schon lesen habe,
in der Gerechtigkeit vergünd als ein Brastschild. Das Evangelium, das den Fried bringt, trägt uns als Schau ab die Feit. Also Reid zu sein, zu gehen, das Evangelium wieder zu bringen. So als Schau auf unsere Feit. Wir weten, wenn wir unsere Schau auf unsere Feit tragen, dann selber Reid zu gehen. Und so soll wir sein mit dem Evangelium. Und dann sagt er, über alles nehmt den Glauben als einen Schild, wo der Böse mit seinen brennenden Pfeilen nicht durchschreiten kann. Da können wir hier, der Feind, der schützt seine brennenden Pfeilen nach uns. Und uns fehlt ein Schild, das wir uns beschützen können dahinter. Und das hat er uns auch gegeben. Und dadurch kann der Feind nicht scheitern. Ich dachte, 100 Jahre zurück, dann lese ich in der Schrift, wo die drei Zeit einmal haben, wegen ihrer Staaten gehabt, um zu beschützen von ihren Feinden. Haben sie für eine hohe, breite Wegen, was sie rumgebaut haben, und da haben sie gebraucht, haben sie sich beschützen wollen von ihren Feinden. Und das wird Fleisch und Blut, wo sie dann die Kern von denen, wenn sie zum Zurechtkommen denen. Und das wird für ihn wichtig, dass sie sich können beschützen, dass sie wohl können hergehen und sich beschützen von den Feinden, wenn die ankommen. Aber wir kämpfen nicht mit Fleisch und Blut. Wir brauchen den Herrn seine Hilfe, Gott seine Hilfe, seine Beschützung und Bewahrung. Als Nehemiah erst der Wohnwelt abgehen in Raum Jerusalem, da auch dann sagen sie, es war wichtig, dass wieder der Wohnwelt war frisch abgebaut worden. Das heißt, sie können dahinter beschützen. Und da werden dann auch Feinraum, viel Feinraum, was wollen verstehen und anmutig merken, dass sie nicht sollen wiederkommen mit diesem Plan, was sie haben, dass sie das tun, was sie wollen abbauen. Und dann sagt er, die kämpften, jeden Tag für Tag, Tag ut und Tag ein. Und da sind sogar, einige die hatten erschwert in einer Hand, in der Kerl in der anderen Hand haben den Tun mieren. Bloß, dass sie wollen bereit sein, wenn der Feind wird kommen, dann die den Feind kämpfen. Und so, dass er auch hier, er sagt, wir sollen sein Wort aus uns Schwert brücken. Nicht wirklich ein Schwert, aber jährliche Weise. Sein Wort soll wir brücken, haben uns beschützen. Und er hat uns auch das Schwert gegeben und sagt, das ist das Wort. Sagt eine Radung, sagt ihn ab aus einem Haut, Vers 17. Und Gott sein Wort aus ein Schwert, dort der Jesus ihn jaft. Das, was wir haben uns beschützen. Der Heilige Schrift, das Wort. Aber dann sagt er zuletzt in Vers 18, das tut alle im Gebet. Das tut alle im Gebet. Und bet Gott um Hilfe. Bet immer, wenn der Jesus dort anmond. Und blieb wacker und geeft nicht nur mit Beten. Bet für alle, die zu Gott sein Volk gehören. Mag ich dort hier wieviel Mal diese Vers, das ist eine Vers von Gebet reden wird? Ihr schlägt dort alles im Gebet und bet Gott um Hilfe. Und bet immer, wenn der Jesus dort anmond. Blieb wacker und geeft nicht nur mit Beten. Nicht ab hier mit Beten. Eins muss leider vielleicht, nu haben wir gemerkt, alles geht gut. Wir wollen nicht an, dass der eins viel angehen hat in der Gemeinde. Die Gemeinde geht fern wieder. Aber ich glaube, dann ist es gefährlich. Wenn wir glauben, alles geht gut, dann sollen wir abpassen. Die Feind, die Jaffe gehabt. Und dann von das ist, dann hat er die Gelegenheit. Wenn wir uns Schild einmal mit raufloten down, die Feind, der schätzt seine Pfeile in den Weg. Zu alle Tiden. Deswegen brauchen wir Gebet. Gott beten um Hilfe. Und bet immer. Zu alle Tiden. Alles gebetvoll nehmen. Das ist eine Ursache, warum diese Pfarrer so viel reden hat von Beten. Wir sollen als Christen
dat sagt, bet für alle, die zu Gott sein Fall gehören. Willst dort für die Feind und schaffen das, und die Christen. Nicht und die, was nicht Christen sind. Du hast euch eine Ursache, um das zu schaffen. Jude hält auch, der prüft auch, anschuldig zu holen, dass sie nicht die Wahrheit lehren können, bekannt worden mit, aber wenn die ist im Glauben sind, an der Proben zu verstehen, die anmutig zu merken. Wenn die Christen ist, bedurchkommen, wo sie anmutig wollen, oder zweifeln down, das ist alles, was der Feind hat. Das sind die Feind seine Worte, was er uns anplanten hat. Wenn er uns kommen durchkriegen, wo wir anmutig wollen. Und wir fangen zu wundern, ist es wirklich so aus, als der Schrift sagen wird? Oder sehe ich wirklich Rat? Ich weiß, ich möchte die Entscheidung mal, dass Jesus Christus mir raten soll, dass er mein persönlicher Heiland soll werden. Aber dann hat er auf einmal, dann kommt das durch, wo wir im Zweifel sind, da weit wir nicht mehr. Weil das aus den Feind seine Arbeit, was da dann passieren wird. Du soll wie im Gebet in einem Baker bleiben. Wir brauchen Hilfe, wir brauchen Gebet. Und wir sind im Krieg, und als wir das leben oder nicht, als wir das wollen leben oder nicht, wir sind im Krieg gegen den Feind und seine Helfer. Wenn wir aufmerksam sind und tun, was der Heilige Schrift uns sagt, und du an Glauben und du abbühren tun, und seine Arbeit tun, die Arbeit tun für arm, da würde wir auch kein Bild zu sein, als wenn ich zum Einkampf von uns Leben, das Paulus können sein. Er sagt in 1. Timotheus 4, Vers 7, er sagt, ich habe den guten Kampf gekämpft, ich habe es eng uitgeholen, ich habe Glauben geholen. Wahrscheinlich würde es nicht sagen, wir können es dort sein, ob eng von uns leben, und wir wissen, wir können eng von uns leben, wir hatten Gott gedient, dass wir können sagen, ich habe den guten Kampf gekämpft. Ich habe es eng uitgeholen, und ich habe den Glauben geholen. Und don't wort. Ich glaube, das was uns Ziel soll sein und uns Verlangen soll sein, dass wir auch wollen, wir wollten nicht einmal, wenn uns eng von uns Leben ist, aber das kann jeden Tag sein, aber dass wir jeden Tag können es dort gesandt sein und weiten, dass ich habe Glauben geholen und ich habe uitgeholen, bis hier tau. In Epheser 6, Vers 19, Paulus, wie kann am Goten, wir leben hier als ein Mann Gottes, hier das Evangelium bekannt machen und lehren, und die Menschen, die lehren von ihm, aber arm viel auch help. Er sagt sogar, bet auch für mich. Er hat auch nicht gebet sogar von den Menschen. Er sagt, bet für mich, dass ich mag brav genug sein, das Geheimnis in Evangelium so zu predigen, als ich das gehört. Das war er auch noch Frauen da, dass er wird brav genug sein, dass er das Geheimnis, das Evangelium wird predigen, so es das fehlt. Deswegen ist es nötig, dass wir auch, jeder einer, was Gottes Wort predigen wird, oder auch lehren wird, dass für die wird gebet worden, dass wir die sollen angedacht sein im Gebet, dass die sollen wirklich bei der Wahrheit bleiben, dass sie sollen wehren, die Wahrheit zu predigen, und don't was das kosten wird. Ich wollte das jetzt gehören scheinen, von was die Dinge reden, aber wenn das der Schrift ist, die ganze Schrift, ist uns gegeben worden, von lehren. Das ihr soll sein, denn einmal hitzt das vielleicht so, der Prediger redet bloß von mir. Der redet bloß zu mir. Und wenn das ist, wenn er zu mir reden wird, dann habe ich noch Arbeit zu tun. Wenn das mit der Schrift ist besonders, willst der Schrift das nicht legen. Deswegen soll jeder einer, der Gottes Wort lehren, der predigen, der vergebet werden. Und ich dachte, an das Botschaft schaffen, wir sollen besonders sorgen für unsere Kinder und für unsere Großkinder. Dass wir die wahre Botschaft können lernen, dass sie das auch können
te zijn kriegen, wat de wahre Botschaft ist und was falsche Lehren sind, in en te verwarnen. Because dat is onze nächste generation. Oder hier in der Kirche, unsere Sonntagsschulen. Oder unsere Jugend. Wir hören so viel, was der Feind tut, wie viel Macht er hat an junge Menschen von der Tag. Wir hörten gestern noch was ab Gebetsstunden. Menschen, die Frauen helfen unsere jungen Menschen. Weil der Feind, der hat in ihrer Macht. Und das, was sein Ziel auch ist. Von daher, die Menschen von jung an kann äußerlich holen, in der Absinnen Bach, prof abtreten, dann leidet der Verdammnis. Und wir müssen dann denken, das ist unsere nächste Generation, was da kommen dann. Was da hinter uns kommen dann. Ich glaube, das wird uns Bedürfnis aller soll sein, dass wir uns Ziel sollen ab dort leihen, was Gott uns zu berufen hat, und dann wird es kosten wird. Das hat mein Verlangen Gebet aus uns alle. Wir werden noch zum Schluss beten. Dort der himmlische Vater, wie kommt fertig und das Andacht. Und wir danken dir, Herr, dass du uns beschützen lässt, wenn wir uns auf die verloten tun, wenn wir die Loten uns beschützen. Ich bete, Herr, dass du uns für Schwache und unsere Üben abholen, abzupassen, wenn du Lehren kommen, was du nicht ablehnen mit deinem Wort. Gott, dass wir die nicht würden annehmen. Ich danke dir, Herr, dass du hast alles vorbereitet für uns, dass wir uns beschützen, gegen den Feind. Du hast uns die Schade gegeben, was wir uns ableihen, uns zu beschützen von den Feind, wenn der ankommt mit seinen brennenden Pfeilen. Und help uns, Gott, dass wir möchten immer den Schild abholen und uns beschützen für dort, was der Feind will, wenn er will Schulden anreiten, zu deinen Kindern und deine Gemeinde. Und Gott, ich danke dir, dass wir die Schrift haben, wo wir uns nur drehen, wenn uns Help fehlen wird, dass wir uns nicht brauchen, auf uns selbst verloten, auf unser eigenes Verständnis und die Dinge, was wir vielleicht gelehrt haben, was nicht die Wahrheit ist, aber dass wir möchten bekommen, dass wir möchten die Wahrheit zu sein kriegen und dass wir dort leben tun, was du was haben, was wir sollen. Und ich danke dir auch für dein Wort, Herr, und ich danke dir, dass wir ab so einer Sprache haben, was wir verstehen können, und dass wir das lesen können, dass du uns hast gelehrt, dass wir lesen können. Das ist eine Gabe von dir. Ich danke dir und ich bitte, dass wir das möchten schätzen und dass wir in dieser Zeit utnutzen, die du uns gegeben hast. In dem Namen beten wir das mit Danksagung. Amen.